Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Ausgabe von RBC Fishing TV. Wir sind jetzt in der Nacht unterwegs. Es wird in einer Stunde hell. Wir wollen im Morgengrauen Zander fangen, wenn es noch dunkel ist. Wir wollen euch zeigen, welche Farben von RBC Fishing bzw. von Rüdestedt die besten sind. Wir wollen nicht viel Zeit verlieren. Das Wetter ist ganz cool, ein bisschen Wind. Heute wird es warm, die Sonne scheint. Jetzt ist es aber noch kalt, das sieht man, glaube ich. Ja, auf geht's, nächste Ausgabe. Sind wir am ersten Spot angekommen, gucken wir, ob wir hier Fische sehen und ja, dann angeln wir. Ganz gut aus, hier stehen ein paar Fische. Wir werden es hier mal versuchen und melden uns, wenn wir den ersten haben. Wieder auf Hot Lemon. Die Sonne geht gerade auf. Da hole ich mir mal die Zange. Kein Gemüse, aber schöner Fisch. Vielleicht fangen sie ja jetzt an nochmal zur Dämmerung. Morgendämmerung. So, schöner Fisch, der darf jetzt auch wieder schwimmen. Sehr schön. I came from the mud, there's dirt on my hands. Strong like a tree, there's roots where I stand. Fängt auf jeden Fall Morgengrauen, haben wir schon öfters in anderen Videos gezeigt.
Ja, und der kann sich sehen lassen. Und hier ist der Köder, Salt and Pepper mit einem flurgelben Schwänzchen. Und er darf zurück. So, weiter geht's. Kleiner, aber wieder Salt and Pepper. Auf jeden Fall fängt im Morgengrauen sehr, sehr gut. So. Und der ist mir gerade aus der Hand gesprungen, darf jetzt natürlich zurück. Kalt ist es, aber es beißt. Okay, ein noch. Dann ist gut. Vielleicht noch zwei. Die Beißzeit im Morgengrauen ist vorbei. Wir haben drei Fische gefangen. Zwei davon auf Salt and Pepper mit einem flurgelben Schwänzchen. Der andere kam auf Hot Lemon. Nicht viele Fische, aber ich denke, man hat gesehen, Salt and Pepper fängt auf jeden Fall Fisch. Und jetzt werden wir es mal noch an einer anderen Stelle versuchen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wir fahren weiter, macht's gut, bis zum nächsten Mal, euer Thomas von RealBC Fishing. I came from the mud, there's dirt on my head.